Ich hab das für die Kettenzecke genommen und die Hübe am Boden gezogen und kurz vor mir gestoppt. Das ist der Juni, letztes Jahr hat er das Bein abgesägt. Ich glaub, der Schubbjahr hat doch gekippt. Nein, ich und... Du meinst, du bist letztes Jahr. Ich war so schlimm. Wie du redest, Alter! Ich brauch auch zum Sinn, weil Testbrett-Grupp zwei besoffene Leute verstehen sich. Wenn ich auch bin, dann versteh ich dich. Das kriegt ja perfektes Deutsch. Das ist so, Alter. Ich glaub, ein Halloween-Lessens, der hat mich auch keiner verstanden. Letztes Jahr, das war so schlimm. Der hat so fangt. Das ist das Geilste, der redet. Alter, das ist immer wie schwer, dass du siehst. MBH. Sag mal, so viele Sachen weg. Sag mal, Kirche. Kirche. Sag mal, Kirche. Sag mal, Kirche. Sag mal, Kirche. Sag mal, Kirche. Kirche. Sag mal, Kirche. Ich hab mich schon geslafen, Alter. Bin ich ja auch. Ich hab die Wodka-Bulle abgefüllt. Schmiddich. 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 Du machst auch schon ein super Video. Ey, sag doch noch mal. Du musst weiterreden, Mann. Mach mal, mach es so. Mach mal. Ich mach mal nimmer auf die Lüge. Ich mach mal raus, komm. Mach mal echt. Lass die Hände da hin. Aber kennen Sie sie mit der Kettenpflege? Also überschlimm. Wenn ich das Geräusch höre, ne? Hör ich das überall. Krass, ne? Ich renke dann Scheiße hinter mir. Scheiße vor mir. Von rechts, von links, von links. Aus dem Himmel. Gott, lass ne Kettenpflege. Kein Gott. Ey, die war schon. Ich schon, ne? Ich schon, ne?